Hallo ihr Lieben, hier ist Jessica. Willkommen zurück zu einem neuen Video. Heute gibt es ein Tutorial über Schnee. Wie malt man Schnee? Und dafür benutze ich dieses schöne Wintermalbuch. Das habe ich von der lieben Efi geschenkt bekommen. Ich habe es auch schon mal hier in dem Channel vorgestellt. Ihr könnt euch das gerne unten in der Infobox nochmal anschauen. Da gibt es einen Link für. Ich konnte mich wirklich nicht entscheiden, welche Seite ich nehme, ob die hier oder die. Allerdings habe ich mich dann doch für die Seite entschieden, weil hier viel mehr Schnee ist. Und darum geht es ja in diesem Tutorial. Ich male mit dem Polychromos und ich muss ehrlich sagen, dass die Farbkombination nicht von mir stammt. Ich habe die von, ich glaube, irgendeiner Facebook-Gruppe und ich habe sie mir irgendwann mal handschriftlich notiert. Allerdings kann ich nicht mehr sagen, von wem die Farbkombination ist. Aber wenn ihr es vielleicht wisst oder die schon mal irgendwo gesehen habt, könnt ihr es mir ja sagen. Wir benutzen Cobalt Türkis Hell, die 154, Phthalo-Blau Hell 145, Helioblau Rötlich 151 und Indanthränenblau 247. So, im ersten Schritt, ich gehe immer davon aus, bei dieser Seite auf jeden Fall und auch bei der, dass hier unten ein Schatten fällt. Und deswegen wird die Oberseite hier für mich am hellsten sein. Und dort, wo das Schatten fällt, kommen meine dunkelsten Farben hin. Und mit dem Phthalo-Blau Hell, der 145, male ich jetzt meinen Schneeklumpen hier aus und lasse aber ungefähr so ein Drittel von dieser Schneewehe hier weiß. Also wirklich alles ausmalen, außer den oberen Teil, den lassen wir weiß. Dann nehme ich mein Helioblau-Rötlich, die 151, und male den unteren Teil, dort wo mein Schatten fällt, blau, also dunkler. Quasi das untere Drittel. Und hier stelle ich mir vor, dass durch die Äste noch Schatten fällt. Deswegen kommt bei mir hier quasi unter die Äste noch ein bisschen mehr von dem dunklen Blau hin, weil da mein Schatten ist. Dann nehme ich mein Indanthränenblau 247 und füge hier in dem Schatten unter der Äste noch ein bisschen von dem dunklen Blau hinzu. Wirklich nicht so viel. Hier auch dazwischen. Wirklich nur ein bisschen. Und hier am Rand ziehe ich so ein ganz bisschen nach, aber nicht zu dunkel. Wirklich nur ein ganz bisschen. Dann nehme ich meinen hellsten Ton, Cobalt Türkis Hell. Das ist wie so ein Eisblau, und gehe damit über alles drüber und ziehe das ein bisschen weiter hoch als das Blau, das ich zuallererst genommen habe. Aber trotzdem nicht so weit hoch, dass das komplette Weiß ausgemalt ist. Also wirklich noch so ein Hauch von Weiß hier am oberen Rand lassen. Und über alles drüber gehen und somit alle Farben ineinander blenden.
Das Ganze machen wir nochmal. Wie eben auch, fangen wir mit dem Phthalo Blau Hell der 145 an und malen jetzt hier weiter. Und ich male die komplette Fläche aus, außer das obere Drittel. Das lasse ich weiß. Dann nehme ich mein Helioblau Rötlich und male hier unten, da wo mein Schatten fällt, ungefähr, ja, auch wieder ein Drittel dunkelblau. Dann nehme ich mein Indern Tränenblau, mein dunkelstes Blau, und male hier den unteren Rand, nur ganz, ganz leicht dunkel. Wirklich nur den unteren Rand. Nicht nur eine Linie ziehen, sondern auch ein bisschen ausblenden. So, und über das Ganze gehe ich dann mit Kobalt-Türkis hell drüber, aber nicht die komplette Fläche ausmalen, sondern oben wirklich einen schmalen Rand weiß lassen. Wenn ihr es nicht schafft, so viel Weiß zu lassen, dann nehmt euch, hier habe ich meine weißen Stifte drin, ein Weiß, das ein bisschen opaker ist, wie zum Beispiel von Luminance, von den Derwent Drawing oder von den Prismacolors, weil das Weiß der Polychromos ist leider zu nichts zu gebrauchen. Und geht einfach über den oberen Teil hier drüber und blendet so ein bisschen runter ins hellere Blau. Also als Tipp, wenn ihr euch ein bisschen verschätzt und nicht so weit den weißen Rand lasst, wie ihr es vorher vorhattet, könnt ihr mit so einem opaken Weiß, das ein bisschen abdeckt, noch etwas Weiß retten bzw. Weiß hinzufügen. Ja, dann hoffe ich, ich konnte euch ein bisschen was zeigen und ihr genießt die Winterzeit und die Wintermalerei. Viel Spaß bei euren Projekten und bis zum nächsten Mal. Tschüss!